Der Neckar von Friedrich Hölderlin. In deinen Tälern wachte mein Herz mir auf zum Leben. Deine Wellen umspielten mich, und all der holden Hügel, die dich Wanderer kennen, ist keiner fremd mir. Auf ihren Gipfel löste des Himmels Luft mir oft der Knechtschaft Schmerzen, und aus dem Tal wie Leben aus dem Freudebecher glänzte die bläuliche Silberwelle. Der Berge Quellen eilten hinab zu dir, mit ihnen auch mein Herz, und du nahmst uns mit zum still erhabenen Rhein, zu seinen Städten hinunter und lust'gen Inseln. Noch dünkt die Welt mir schön, und das Aug entflieht verlangend nach den Reizen der Erde mir, zum goldenen Paktol, zu Smyrnas Ufer, zu Ilions Wald. Auch möchte ich bei Sunium oft landen, den stummen Pfad nach deinen Säulen fragen, Olympion. Noch eh der Sturmwind und das Alter hin in den Schutt der Athena-Tempel und ihrer Gottesbilder auch dich begräbt, denn lang schon einsam stehst du, o Stolz der Welt, die nicht mehr ist. Und o, ihr schönen Inseln Ioniens, wo die Meerluft die heißen Ufer kühlt und den Lorbeerwald durchsäuselt, wenn die Sonne den Weinstock wärmt. Ach, wo ein goldner Herbst dem armen Volk in Gesänge die Seufzer wandelt, wenn sein Granatbaum reift, wenn aus grüner Nacht die Pomeranze blinkt, und der Mastyxbaum vom Harze träuft und Pauk und Zümbel zu labyrinthischen Tanze klingen. Zu euch, ihr Inseln, bringt mich vielleicht zu euch mein Schutzgott einst? Doch weicht mir aus treuem Sinn auch da mein Neckar nicht mit seinen lieblichen Wiesen und Uferweiden.